Voll im Gange sind die Bauarbeiten bei der Großbaustelle Kreisberg. Vor 4 Monaten hat man mit den Arbeiten begonnen. Nun wurde zu einer Baustellentour geladen und man konnte sich über den Baufortschritt und die Weiterführung ein optimales Bild machen. Die Stationsgebäude nehmen Konturen an und es werden bereits die ersten Seilbahnstützen aufgestellt. Ja, zunächst einmal tragen wir uns schon einige Jahre mit dem Gedanken dieser großen Investition und mit den konkreten Planungsarbeiten beschäftigen wir uns seit 2,5 Jahren. Der Schritt war für den Kreisberg einfach notwendig. Zum einen haben wir eine sehr erfreuliche touristische Entwicklung in der gesamten Region und am Kreisberg hier, wo sich in den letzten 20 Jahren die Nächtigungszahlen verdoppelt haben, wo sich aber auch die Zutrittszahlen zum Skigebiet verdoppelt haben. Mit dieser neuen Bahn verdoppeln wir die Kapazität von 1800 Personen auf 4000 Personen in der Stunde. Das heißt, das Anstellen bei der Talstation, das wird Geschichte sein. Und zum anderen ist natürlich die alte Sechsergondelbahn auch etwas in die Jahre gekommen. Es war auch eine technische Notwendigkeit, hier eine neue Investition zu schaffen. Aber es ist wie gesagt eine Rieseninvestition, 40 Millionen, die größte Investition in der Geschichte des Kreisbergs. Ein großer technischer Aufwand, Großbaustelle Kreisberg. Wie gesagt, vor 4 Monaten ist losgelegt worden. Fangen wir mal dort an. Nämlich beim Abriss, der war ja schon spektakulär und muss extrem aufwendig gewesen sein, weil da wurden ja lastenweise da Material weggeliefert. Ja, wir haben am 1. März mit dem Abbau der alten Sechser Kreisberg begonnen. War natürlich für uns aufgrund der Witterung, es war mitten im Winter, eine sehr große Herausforderung, auch in Hinsicht auf die kurze Zeit, die wir zur Verfügung hatten, das kurze Zeitfenster für den Abbau der Seilbahnanlage. Wir konnten aber innerhalb von 14 Tagen die 3 Seilbahnstationen, die Talstation, die Mittelstation und die Bergstation bereits demontieren und konnten dann so nach 2,5 Wochen bereits mit den ersten neuen Arbeiten bei der Baustelle beginnen. Ist man in der Zeit? Der aktuelle Stand ist für uns sehr erfreulich. In der Talstation haben wir bereits mit dem Seilbahnhersteller, das ist die Firma Doppelmayr, ein österreichischer Hersteller von Seilbahnen, begonnen mit der Montage der Seilbahnanlage. Das heißt, die Betonarbeiten in der Talstation sind fast zur Gänze abgeschlossen. In der Mittelstation ist das größte Baulos. Hier entsteht die neue Garage für die 181 neuen 10er-Gondeln vom Kreisberg. Hier sind wir auch bereits bei den Betonarbeiten sehr gut in der Zeit. Wir haben begonnen, die Wände zu schalen und der nächste Schritt in der Mittelstation wird die zweite Decke sein. Und die Firma Doppelmayr wird in der Mittelstation in ca. 3 bis 4 Wochen mit der Montage der Seilbahnanlage beginnen. Vor uns, wir befinden uns ja hier direkt unterhalb der Bergstation der neu errichteten, sind die Bauarbeiten auch sehr gut vorangeschritten. Bei der Bergstation, sicher zu erwähnen, im Untergeschoss werden Aufenthaltsräume entstehen für unsere Skigäste, Technikräume und die Firma Doppelmayr wird hier auf der Bergstation bereits in 1,5 Wochen mit der Montage der neuen Seilbahnanlage auch beginnen. Ihr habt ganz viele regionale Firmen auch eingebaut. Das war euch wichtig. Wer ist jetzt hier überall im Einsatz? Das war uns ein großes Anliegen, dass wir mit heimischen Baufirmen das Projekt bestmöglich besetzen können. Wir haben da die Firma Murauer Stadtwerke, die momentan sehr, sehr gefordert sind bei den ganzen Einlegearbeiten, der ganzen während dem Betonbau. Mit der Firma Schneider, Haustechnik, die Firma Stolz, die dann später die Einrichtung machen wird, die Firma Gruber aus Teufenbach, die dann auch die ganzen Türen und Fenster installieren wird. Und mit unserem Planungsteam, mit unserer Planungsfirma Plan-Ed aus Murau haben wir natürlich auch einen sehr kompetenten Partner an unserer Seite. Kommen wir noch ganz kurz zu sprechen, nämlich auf das neue Pistengelände, weil oft verschiebt sich doch etwas durch die neue Trassenführung. Das heißt, mit diesem Neubau ist auch ein Rückbau inkludiert, wo wieder der Wald zugemacht wird, wo wieder Bäume gesetzt werden. Wie schaut das da aus? Genau, also es müssen die neuen Stationen, die Standorte sind eigentlich fast ident, aber die Anbindung zu den Standorten, damit man skitechnisch natürlich die Stationen wieder bequem erreichen kann, müssen Adaptierungen gemacht werden. Der Rückbau von der alten Ochsenberg-Sesselbahn aus dem Jahr 1975, das ist uns natürlich ein großes Anliegen. Dort werden alle Stützen demontiert, die Fundamente werden entsorgt und es wird wieder alles zuhumusiert und in ein paar Jahren wird dort wieder Wald sein. Bis zum Saisonbeginn geht es hier noch rund.
Dann werden die 181 neuen Gondeln die Gäste über eine Länge von 3,8 Kilometer auf die Bergstation transportieren. Das ist nicht nur ein Quantensprung in Qualität und Komfort des Skigebiets, sondern auch ein großer Impuls für die gesamte Tourismusregion Murau. Jetzt denken wir ein bisschen voraus. Wir denken voraus auf den Dezember 2021. Was wird dann hier alles sein? Ja, was wird hier alles sein? Wir haben dann im Dezember 2021 hier 3 neue Stationsgebäude. Wir haben bei der Talstation einen neuen Zugang mit neuen Sanitärräumen und vor allem ein überdachter, großzügiger Zustiegsraum. Dann geht es herauf zur Mittelstation. Auch mit einer neuen Gondelgarage mit einem eindrucksvollen Ausmaß, wo 181 Zehnergondeln eingestellt werden. Und hier natürlich die Bergstation mit Aufenthaltsräumen für die Gäste, mit einem kleinen Sportshop. Das heißt, insgesamt viel mehr Qualität und Komfort hier am Kreisberg. Das heißt, die Infrastruktur, die passt dann einfach und man hat den Standard, der in dieser Branche auch gefordert wird, ne? Ja, diese Bahn ist, wie gesagt, nicht nur ein Riesensprung in Qualität und Komfort. Diese Investition ist ein Signal nach außen, ist ein Signal für die Tourismuswirtschaft in der Region, weil man weiß es, das ist nicht nur in Österreich so, das ist überall so, dass die großen Infrastrukturträger sind die Motoren einer Entwicklung. Und genauso hier, wenn die Seilbahn einen Schritt macht, dann wissen alle, es geht weiter, es wird in die Zukunft gedacht und dann folgen Investitionen im Bettenbereich und so weiter. Das heißt, es ist für die gesamte Tourismuswirtschaft gut. Und dann ist es natürlich vom Marketing her, von der Außenwirkung her toll, weil quasi die Welt sieht, der Kreisberg entwickelt sich weiter. Das ist ein dynamisches Skigebiet, setzt auf Qualität, setzt auf Innovation und wir werden auch bei den Großveranstaltungen dranbleiben. Wir hoffen natürlich auf eine Eröffnungsfeier Anfang Dezember mit einem hoffentlich guten Winter, mit einem guten Winterstart. Und das Wichtigste für uns ist, dass die Baustelle unfallfrei abläuft. Das ist das größte Ziel, das wir verfolgen. Und somit hoffen wir, dass wir uns im Dezember hier an dieser Stelle vielleicht mit Ski wiedersehen. Eine 40 Millionen Euro Investition in die Zukunft des Kreisbergs, für den damit der Fortbestand in der Liga der Weltcups und WMs gesichert ist.